Bismillah wa salatu wa salam ala Rasulillah, thumma amma ba'd. Meine liebe Geschwister im Islam, am 6. Tag vom Dhul Hijjah habe ich eine Überlieferung für euch von Imam al-Tirmidhi. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte einst: Ich sehe wahrhaftig, was ihr nicht seht, und höre, was ihr nicht hört. Der Himmel macht Geräusche und hat ein Recht darauf, Geräusche von sich zu geben. Es gibt kein 4 Finger Platz, breit Platz, ohne dass ein Engel seine Stirn für Allah, den Erhabenen, niederwirft. Bei Allah, wenn ihr wüsstet, was ich weiß, würdet ihr wahrhaftig wenig lachen und viel weinen und euch nicht mit den Frauen in Gemächern vergnügen, sondern auf die Wege hinausgehen und Allah anfliehen. In der Überlieferung sagt der Gesandte sallallahu alaihi wasallam von Dingen, die der nur wissen kann und wir nicht, weil er der Prophet ist. Er sagt, dass die Himmel, liebe Geschwister, die Himmel von Allah azza wa jal, alle 7 Himmel, Geräusche machen. Und die haben jedes Anrecht darauf, Geräusche zu machen. Die machen so ein Quietschgeräusch, wie wenn viel Last auf etwas, viel Gewicht auf etwas lastet. Der sagt, weil es besteht kein Platz in der Breite von 4 Finger, wo kein Engel Sujud macht. Hier zeigt uns Allah azza wa jal die Reichweite seiner Schöpfung. Er besitzt so viele Malaika, dass in den 7 Himmel, liebe Geschwister, kein Platz ist in Breite von 4 Finger, wo jemand Sujud machen konnte, sich niederwerfen konnte. Und du musst dir vorstellen, dass der erste Himmel zum zweiten Himmel ist wie ein Ring in der Wüste. Und der zweite zum dritten wie ein Ring in der Wüste. Und der dritte zum vierten dasselbe. Der vierte zum fünften, der fünfte zum sechsten, der sechste zum siebten, der siebte zum Thron. Wie ein Ring in der Wüste. Stell dir vor, du wirfst einen Ring in der Wüste. Wie groß ist die Wüste und wie groß ist dieser Ring? Und so viele Malaika werfen sich für Allah azza wa jal nieder. Allah subhanahu wa ta'ala zeigt dir und mir, er hat uns nicht nötig. Er hat nicht mal diese Malaika nötig. Aber dieser Vergleich soll dir klar machen, dass du niemals dir einreden lässt, du bist der Hauptdarsteller auf dieser Welt. Denn wir sind alle Diener Gottes und versuchen alle Allah azza wa jal seine Zufriedenheit zu erreichen und versuchen ihn zufriedenzustellen. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.